Hallo, ich möchte euch heute die Bücher vorstellen, die ich im Oktober gelesen habe. Das waren 2 Stück. Das erste Buch, was ich Anfang Oktober beendete, war The Beauty That Remains von Ashley Woodfolk. Dieses Buch hat mir sehr gut gefallen. Das Hauptthema ist der Tod von einer geliebten jungen Person. Das Thema wird so in 3 Geschichtssträngen behandelt. Diese Geschichtsstränge haben jeweils eine Hauptperson, die auch noch selber jugendlich ist. Die haben jeweils eine Person in ihrem Leben verloren, und zwar entweder die Zwillingsschwester, die beste Freundin oder den Ex-Freund. Und am Anfang haben sie alle sehr Schwierigkeiten, mit diesem Tod umzugehen. Also es gibt einige Beschreibungen von Panikattacken darin zum Beispiel, und auch, ich glaube, es heißt, Alkoholmissbrauch ist auf jeden Fall auch ein Thema. Und im Verlaufe dieses Buches versuchen die Jugendlichen halt jeweils eine Strategie zu finden, um wieder zu sich selber zu finden und ein Leben, also zu ihrem Leben zurückzukommen oder ein neues Leben zu starten. Also Therapie ist ja auf jeden Fall auch ein Thema, FreundInnen sind ein Thema, Familie, und auch zum Beispiel Musik. Also diese 3 Hauptcharaktere kennen sich alle vom Sehen, weil sie alle in derselben Indie-Underground-Musikszene unterwegs sind. 2 Sachen würde ich jetzt im Nachhinein kritisieren an diesem Buch. Das eine ist mir beim Lesen gar nicht so aufgefallen, und zwar also beide Punkte beziehen sich auf den Geschichtsstrang von Logan, der seinen Ex-Freund verloren hat. Der erste Punkt, den ich kritisieren würde, ist schon in dem Kontext, dass Angehörige von Verstorbenen oft, oder zumindest es machen können, die Verstorbenen auch so zu erhöhen, nur noch so das Positive an ihnen zu sehen und so die ganzen negativen Eigenschaften, auch die Konflikte, die es gab, zu vergessen und lernen müssen, die verstorbene Person auch wieder als ganzen Mensch wahrzusehen. Also das finde ich ja erstmal so ganz interessant und verständlich. In diesem Kontext hat mir aber dann die Darstellung von dem Ex-Freund von Logan nicht gefallen. Denn der Ex-Freund ist die einzige Bi- oder Pan-Person in diesem Buch und auch die einzige Person, die in einer monogamen Beziehung fremd geht. Und das ist ein Vorurteil, wo ich es schade finde, dass es in diesem Buch wieder reproduziert wird quasi. Und der zweite Punkt, den ich kritisieren würde, hat auch damit zu tun, in diesem Buch sind eigentlich alle romantischen Beziehungen monogam. Und die einzige Person, die das in Frage gestellt, ist halt auch diese Ex-Person. Und zwar sagt der Ex-Freund an einem Punkt, dass man in 2 Personen gleichzeitig verliebt sein kann. Und daraufhin reagiert die Person, zu der er das sagt, damit, dass das quasi als Lüge dargestellt wird, wodurch halt durch diese Szene so eine monogame Norm aufrechterhalten wird, was ich einfach schade fand, weil so mehr Potenzial da gewesen wäre. Genau, weil dieses Buch halt insgesamt einfach schon Wert auf Diversität legt. Zum Beispiel, dass so die Gruppe von Jugendlichen alle divers sind in Bezug auf Rassismusbetroffenheit. In der Geschichte von Shay geht es auch darum, dass sie und ihre Zwillingsschwester so mit die einzigen schwarzen Mädchen innerhalb dieser Indie-Underground-Musikszene sind. Insgesamt gefällt mir der Aspekt von Musik in Büchern einfach immer sehr gut, wie halt Musik generell auch einfach Leuten helfen konnte, Dinge zu verarbeiten, damit umzugehen. Genau, dass Musik einfach sehr mit Emotionen, Erinnerungen und all sowas verknüpft ist. Generell fand ich das Thema auch einfach sehr interessant. Ich fand es gut, dass es so diese 3 verschiedenen Hauptpersonen gab, die unterschiedliche Erfahrungen gemacht haben, unterschiedliche Bezüge dazu hatten. Zum Beispiel Schuld ist in manchen Geschichten auf jeden Fall ein Thema. Und genau, das fand ich sehr interessant, wie so die Unterschiede da gezeigt wurden, aber auch zum Teil Parallelen erkennbar waren. Und genau, Tod, den man erlebt im jungen Alter, ist auf jeden Fall auch ein sehr persönliches Thema für mich, weswegen ich es interessant fand, dieses Buch zu lesen. Also insgesamt ein sehr unterhaltsames, aber auch auf jeden Fall bewegendes Buch,
für mich gewesen. Das zweite und letzte Buch, was ich beendet habe im Oktober, war Black from the Future, a Collection of Black Speculative Writing, herausgegeben von Stephanie Andrea Allen und Lauren Sherrill. Über dieses Buch hatte ich schon sehr viel Positives gehört. Ich werde auf jeden Fall einige Links zu Videos, die ich mir angeschaut habe, die ich gut fand oder einfach sehr informativ fand, unten wie immer in die Beschreibung packen. Wie der Titel schon sagt, es ist eine Sammlung von Kurzgeschichten, genauer gesagt 22 Stück, die alle sehr unterschiedlich sind. So einige Geschichten würde ich in die Kategorie vielleicht so Sci-Fi, wie kann sich Technologie entwickeln, wie beeinflusst das unsere Gesellschaft packen. Andere haben so vielleicht mystische Fabelwesen oder sowas, also Monster oder Vampire oder sowas drin und wie beeinflusst das die Gesellschaft und die Lebensqualität von den Personen da drin. Insgesamt haben es alle Geschichten geschafft, mich nach sehr kurzer Zeit zu fesseln und so in sie hineinzuziehen, sodass ich auch mir Zeit genommen habe, dieses Buch zu lesen. Also ich habe oft nur eine Geschichte gelesen und dann eine Pause gemacht, einfach um die Geschichte, die Idee auf mich wirken zu lassen, weil ich die Geschichten so gut fand, dass ich, wie wenn ich ein Buch beende, dann oft eine Pause mache. Ich tue mich so ein bisschen schwer, jetzt das so allgemein vorzustellen, weil es einfach sehr unterschiedliche Geschichten sind und wenn ich das jetzt so verallgemeinere, eigentlich so nicht wirklich aussagekräftige Sachen dabei herumkommen. Aus meiner Perspektive würde ich sagen, dass alle Autorinnen auf jeden Fall so eine Gesellschaftskritik auch haben. Kritik an Rassismus, Sexismus, auch Kapitalismus oder Ableismus kommt drin vor und sie halt einen Weg gefunden haben, das entweder zu beschreiben oder zu kritisieren in ihren Geschichten. Genau, das hat mir sehr gut gefallen. Ich dachte mir, ich sage zu 2 Kurzgeschichten etwas, um einfach so ein exemplarisches Beispiel zu geben. Eine meiner Lieblingsgeschichten ist Therapies for World's End von Stephanie Cox. Diese Geschichte spielt in einer Welt, in der es mehrere Umweltkatastrophen gab, auch bedingt durch menschlichen Einfluss. Und es gibt jetzt einige wenige privilegierte Leute, die ein angenehmes Leben führen. Und dann gibt es Survivors, die außerhalb von dieser Schutzbubble quasi leben müssen und täglich ums Überleben kämpfen. Hier gibt es eine Hauptperson, die sich auf den Weg macht zu Heilerinnen, die in einem Wald sind. Und mich hat am Anfang dieses Buches total beeindruckt, wie so beschrieben wurde, wie die Person, was für ein Verhältnis die Person zu ihrem Körper hatte, wie auch dieser Körper durch halt Klimabedingungen und all sowas und das einfach harte Leben beeinflusst wurde, also Schmerz und solche Dinge. Und dann ging es weiter auch darum, wie mit Trauma, also so um Aufarbeitung von Trauma und Aufarbeitung von oder Umgang mit so katastrophalen Leben in so einer dystopischen Welt. Und es ging aber auch um so Hoffnung und füreinander sorgen und genau, sich gegenseitig unterstützen und sowas. Also sehr viel in dieser Kurzgeschichte. Ich habe gesehen, dass sie nur 8 Seiten beinhaltet. Beim Lesen kam sie mir auf jeden Fall sehr viel länger vor, in so einem positiven Sinn auf jeden Fall. Und die andere Geschichte, die mich auf jeden Fall auch sehr beeindruckt hat, war gleich die erste Geschichte. Also es hat sehr gut gestartet, dieses Buch. Und zwar heißt die Geschichte Caramel 1864 von Joelle Gomez geschrieben. Wie der Titel schon sagt, spielt die Geschichte 1864 und zwar in den USA. Die Hauptperson wohnt mit ihrem Vater in einer Farm, die oft für weglaufende Sklaven benutzt wird als Unterkunft, um darüber hinaus weiterzukommen. Und die Geschichte hat mir sehr gut gefallen und ein Charakter ist mir aufgefallen, wo ich dachte, der kommt mir sehr bekannt vor. Und ich habe dann hinten im Buchrücken gibt es Kurzbeschreibungen von den AutorInnen. Einmal so, wo die AutorInnen positioniert werden, also zum Beispiel, ob sie queer sind oder nicht. Und dann werden auch Bücher, die sie schon veröffentlicht haben, vorgestellt oder auch generell gesagt, wo sie veröffentlichen. Und genau, das hat mein
Das hat mich bestätigt. Und zwar ist die Autorin von dieser Kurzgeschichte auch die Autorin von dem Buch The Gilda Stories. Und von dem Buch habe ich auf jeden Fall auch schon sehr viel Positives gehört. Soweit ich es verstanden habe, geht es hier um eine schwarze lesbische Vampirin, die sich aus der Versklavung befreit hat. Nachdem ich diese Kurzgeschichte gelesen habe, erhärtet sich auf jeden Fall mein Verdacht, dass ich dieses Buch auch sehr gern mögen würde. Das ist auch ein Punkt, weswegen ich so gerne so Kurzgeschichtensammlungen inzwischen lese, weil ich einfach verschiedene AutorInnen kennenlernen kann. Und da scheint dieses Buch auf jeden Fall für mich auch eine sehr große Schatzgrube zu sein. Ich habe noch nicht nachgeguckt, aber da mir eigentlich jede Geschichte gefallen hat, habe ich quasi 20 neue AutorInnen gefunden, von denen ich gerne Sachen lesen würde. Insgesamt auf jeden Fall eine sehr große Empfehlung, auch von mir, für dieses Buch. Wenn ihr das gelesen habt, würde mich sehr interessieren, wie ihr es fandet, was eure Lieblingsgeschichte davon ist. Ich glaube einfach, unterschiedliche Leute, also sehr unterschiedliche Geschmäcker können mit diesem Buch etwas anfangen. Das waren die Bücher, die ich im Oktober gelesen habe. Wenn ihr noch Fragen zu diesen Büchern habt, stellt sie mir auf jeden Fall sehr gerne. Ansonsten würde mich interessieren, welche Bücher ihr so in letzter Zeit gelesen habt, die ihr mir weiterempfehlen könntet. Bis bald!